heute am Donnerstag, den 6. August 2020, verlassen wir den Ort Beverungen an der Weser, wo wir am Bootshaus Camping übernachtet haben, und suchen jetzt einen neuen Stellplatz für unser Auto an der Weser, unterhalb, 15 Kilometer unterhalb der Stelle, wo unser Kanu liegt. Dann packen wir, wenn wir so einen Parkplatz an der Weser gefunden haben, packen wir unsere Klappfahrräder wieder ab und radeln wieder Weser aufwärts bis nach Bofzen oder so, wo unser Kanu liegt. Ja klar. Wir befinden uns jetzt an der Weserbrücke direkt gegenüber von Holzminden. Hier befindet sich darin der Holzmindener Kanu Club. Der hat leider seine Pforten geschlossen wegen Corona. Aber am Bootsanleger können wir wunderbar anlegen. Unsere Logistik ist einfach erschreckend präzise, unglaublich treffend und sehr genau. Das heißt, wir haben noch kein einziges Mal irgendwie falsch geplant. Ja, unheimlich präzise genau ist unsere Planung. Vor allen Dingen deshalb, weil wir den Weser-Radführer benutzen und weil wir den Weser-Kanuführer benutzen. Aus unterschiedlichen Verlagen, und auch in diesen Führern kann man ziemlich genau die Kilometerzahlen ablesen, Brücken ablesen, Radwege ablesen und auch immer wieder Stichstraßen, die zum Fluss hinabgehen, und natürlich auch alle Kanuclubs. Und ja, es ist einfach cool, wie das alles so funktioniert, wenn man genau hinschaut. Und das genaue Hinschauen, das haben wir natürlich im Griff. Ja, und heute an diesem wunderschönen, warmen Sommertag steht unser Auto während unserer Paddeltour sogar im Schatten einer Brücke, der Holzmindener Straßenbrücke. Das heißt, wenn wir heute Abend hier anlanden, dann ist unser Auto nicht, unser Haus wollte ich schon sagen, unser Pennerlager nicht überhitzt und nicht affenheiß, und die Hunde werden sich nicht erhecheln. Right, rewind. Ah, there he is. Dusty roads to distant places, I've seen you, my friend. You've been walking for miles. I give love. Fill up all of the empty spaces, sing you a song for the turnstile. And I said, easy, easy on my soul. If there's a light, won't you shine on me now? And I said, easy, easy on my soul. If there's a light, won't you shine on me now? Cages and all of their plans.
said, easy, easy on my soul. If there's a light, won't you shine on me now? And I said, easy, easy on my soul. If there's a light, won't you shine on me now? Easy on my soul. Take it easy on me. We've all got our scars. It's taken its toll. We know where we're going. We got heart, we got soul. And we've got the numbers. Don't know what you're waiting for. Sing you a song for the turnstile. And I said, easy, easy on my soul. If there's a light, won't you shine on me now? And I said, easy, easy on my soul. If there's a light, won't you shine on me now? Easy on my soul. Won't you shine on me now? I'm sitting by the pit in the morning on the terrace of Café des Arts. I met my friend, he knows the poetry of Contrescarpe. He also knows the legends, all the lovers of Brigitte Bardot. Introduces me to people I would otherwise never know. All the vagabond poets I cherish, I'm respectful in their company. Cause in their own way they just try to make the world the place it should be. They already conquered the mountain, I still just see through the haze. They've been through and walked their life's fountains, things I contemplate. They live by the art of living in a world that seems half asleep. Never giving up with the giving, receiving only just what they need. All the vagabond poets I cherish, I'm respectful in their company. Cause in their own way they just try to make the world the place it should be. So, wir sind in Boften, an der Stelle, wo wir gestern unser Kanu deponiert haben. Und jetzt bin ich gespannt, ob es noch da liegt. Hier. Und langsam. Es liegt doch da. Weiter rückwärts. Wir
lassen uns gerade hier durch das schöne Städtchen Höxter treiben. Vor einer Stunde sind wir hier über die Brücke gefahren in die Innenstadt von Höxter. Sehr schöne, kunstvolle Bürgerhäuser von früher. Fachwerkhäuser, Geschäftsstraße, Fußgängerzone, zwei Eiscafés. Ganz nach unserem Geschmack. Und Samira hat sich noch zwei schöne, leichte Sommerhosen gekauft, die sie demnächst braucht, wenn wir auf der Loire unterwegs sind. Damit es noch hochkommt. Ja, wo uns einer erst gesagt hat, ja, der Elbe Lotse hat das mir gesagt. Tja, wer sich wundert, dass ich meine altgediente Lederbaskenmütze nicht auf meinem Hirn habe, die seit mehr als 20 Jahren verhindern soll, dass ich Sonnenbrand auf der Glatze bekomme, dem sei gesagt, ich habe diese edle Ledermütze doch prompt heute im Auto liegen lassen. Und deshalb musste ich irgendwie dafür sorgen, eine andere Kopfbedeckung zu bekommen. Und Samira hat in Höxter dieses Tuch für mich entdeckt, gekauft für 5 Euro. Und das ist jetzt mal eine kleine optische Alternative zu meiner abgefackelten, verfetteten, verschmutzten Ledermütze. Well, they call him Vagabond, but they never really do. The heart of the man takes to the road. Fly, come. He wears Fly, kein Bock mehr. A red bandana. The lady in Campuchia gave him to remember a night they shared. And he played guitar like Django every springtime upon the low slope. With his brothers again. Ach, herrlich ist das hier bei diesem Wetter auf einer schönen Sandbank, nee, Kiesbank am Weserufer hier in diesem etwas schmutzigen Wasser. Aber ich kann euch sagen, es ist einfach super schön. Das Wasser ist kalt, es weht ein schönes Lüftchen und wir haben den ganzen Tag Zeit, nur das zu tun, was wir wollen. Wir müssen nichts, gar nichts. Das ist quasi, habe ich eben gesagt, ein gelebter Traum. Und dass man den einfach so mitten im Leben leben kann, das ist schon ein unglaubliches Privileg. Das gefällt mir.
dran. Vagabond. Schafe. Die Opfertiere von Fly und Lucy. Hey, Lucy, bleib. Where you'll go. When the road beneath your feet comes to an end. Früher habe ich immer Schäfe gesagt statt Schafe. Hunde und Schäfe. When you reach schöne Schäfchen. Your destination. Cool, das sind wunderschöne kleine Häuser. Will you stop? This long migration. Das sieht doch so cool aus. Or will you turn around, start all over again? Ich liebe die Buhnen, die ja, Fließbegrenzer, die Strömungsstopper, die in den deutschen Flüssen vorhanden sind, wie Oder, Elbe und auch hier an der Weser. Aber hier kommen wir gerade auf so ganz so Mini-Buhnen. Normalerweise sind so Buhnen etwas länger, gehen weiter in den Fluss rein. Aber hier, die sind noch schön gepflastert. Diese Mini-Buhnchen, die gefallen mir total gut. So, wir sind am Tagesziel unserer heutigen Etappe angelangt in Holzminden. Hier gleich hinter der Brücke, unter der Brücke steht unser Auto. Und hier werden wir jetzt wieder unser Kanu liegen lassen bis morgen früh und uns einen angemessenen Übernachtungsplatz suchen. Heute fahren wir durch den Wald zu einem Kanu- und Dampferanleger. Den haben wir gestern gesehen beim Radeln hier. Dieser Weg ist gleichzeitig auch Radweg. Und auf dem Parkplatz gedenken wir jetzt zu bivakieren, zu übernachten. Unauffällig. Denn die Region hier scheint Naturschutzgebiet zu sein. In einem, wie es scheint, ehemaligen Steinbruch haben wir hier einen versteckten Biwakplatz gefunden. Unten an der Weser ist ein Dampfer- und Kanuanleger. Eigentlich ganz witzig. Und hier dürften wir eigentlich unbehelligt die Nacht verbringen. Hinten in dem schattigen Loch, da steht unser Pennerauto. Und ja, schön ruhig hier. Oben über uns liegt der Ort Fürstenberg. Jetzt gucken wir mal, ob wir noch mal heute in der Weser schwimmen können. Sie macht keinen appetitlichen Eindruck. Also die Kombination Dampfer und Kanuanleger, das ist schon ziemlich witzig. Sehe ich das erste Mal in meinem Kanuten-Dasein, dass dort, wo Dampfer anlegen, auch Kanu anlanden können. So, hier geht's runter zur Weser. Extra am Stoppschild, damit wir als Autofahrer nicht gleich bis ins Wasser fahren. Samtgemeinde Bofzen, Schloss Fürstenberg steht hier und da ist auch eine Fahne. Flotte, flotte, flotte. Tatsächlich hier im Niemandsland befindet sich ein komfortabler neuer Kanuanleger, ein Bootsteg. Einziger Nachteil, er steht mitten in der Weserströmung. Also hier anlanden ist schon ein Kunststück, wenn so ein Steg im Prallhang steht, wo die Weser richtig fett strömt.
Das ist keine Nummer für Anfänger. Man muss dann hier schon direkt am Steg T-Kopf anlanden, geschickt aussteigen und das Boot über die Rolle, wo Samira gerade unseren Trank hier spült, das Boot rausziehen. Ja, hier vom Bootssteg aus, direkt im Prallhang der Weser, sieht man oben Fürstenberg, das Schloss und der Fürst und der auf dem Berg. Ich meine das Schloss auf dem Berg und so heißt das Ding eben Fürstenberg. Unten drunter ist ein Steinbruch, mit dem wahrscheinlich früher Fürsten haben ihre Behausungen bauen lassen von Leibeigenen. In diesem Steinbruch hausen wir heute Nacht in unserem Pennerauto. Und direkt zu unseren Füßen geht der Weserradweg Ost vorbei. Ja, Samira wagt sich jetzt hier in diese Strömung rein, muss gegen die Strömung Seilfähre schwimmen und muss dann zuschauen, dass er am unteren Steg wieder anlandet. Hinein in die schöne Drecksbrühe. Spring nicht, lass dich abrollen. Nein, ich bin nicht Depp. Bleib hier. Sag den Hunden nichts, das wirst du sehen, die gehen mit. Aber die kommen auch wieder raus. Weil die steht auf meiner Hand. Lucy, das wird nichts. Kommt hier runter, mitkommen. Kommt mit runter. Komm. Lucy, komm. Nein, hier wird's nichts. Komm. Komm mit. Hier vorbei, Lucy. Nein, hier rüber. Lucy, hier rüber. Hier kommt ihr wieder raus. Da geh raus. Da ist gut. Geht da rüber. Kommst du wieder raus, Sami? Ja. Kannst du stehen? Ja. Ist das Wasser tief? Ja. Oh, das ist auch eine steile Böschung. Okay, gut gemacht. Kommt. Nicht so einfach, wa? Ich komme vor wie so ein Seehund drauf. Wow. Und abgekühlt. Ja. Den heutigen Donnerstagabend, den 7. August 2020, verbringen wir in einem ehemaligen Steinbruch, etwa 100 Meter von der Weser entfernt. Über uns Fürstenberg, um uns rum Stille, Wald und Vogelsang. Wen's wundert, wir sind heute Morgen schon vor Sonnenaufgang unterwegs, auf der Straße wieder, on the road again. Diesmal ist der Anlass nicht besonders erfreulich. Ich vermute, wir haben seit einiger Zeit ein defektes Radlager hinten rechts. Die Geräusche verschärfen sich und jetzt heißt es Tour abbrechen, Richtung Heimat, Werkstatt erreichen. Und ja, deshalb sind wir heute Morgen schon so früh unterwegs, müssen jetzt von unserem letzten Biwakplatz nach Holzminden, wo wir eigentlich heute weiter paddeln wollten. Dort liegt an der Brücke unser Kanu, das werden wir jetzt aufladen und dann Blitzstart, zurück ins Basislager, Werkstatttermin vereinbaren, Fehler suchen, Fehler finden, Fehler beheben. Ich persönlich vermute, nachdem ich alles gecheckt habe, dass es sich um ein defektes Radlager handeln muss. Die Probleme kenne ich von früheren Autos. Und ich hoffe, wir kommen noch heim und brauchen keinen ADAC. Denn jetzt am Wochenende im Urlaubsreiseverkehr ist auch der ADAC reichlich überlastet. Pünktlich zum gleich stattfindenden Sonnenaufgang sind wir wieder an der Brücke von Holzminden. Hoffen, unser Kanu liegt hier noch im Gras. Und das werden wir jetzt verladen und dann Absturz zur Erde, würde ich fast sagen, Rücksturz zur Erde,
zurück ins Basislager. Oh, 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 wo ist unser Boot? Ich sehe es nicht. Siehst du es? Da ist es. Gott sei Dank, es ist noch da. Es ist noch da. So, jetzt den ganzen restlichen Krempel in unser Penner-Auto und dann den total versifften, verschmutzten Kanadier aufs Dach geladen und ab geht die Post. I traveled to Buxton to busk under changeable skies. One week had passed since my beautiful loving surprise. Fallen night fell, then I landed like thoughts exercised. The last time I saw her, she had tears in her eyes. Lately I tell you it's hard to think of leaving, 'cause I'd miss you. Her peacock feather surviving the weather that whips you. Counting the hours until once again I can kiss you. Feelings no longer denied. Love under changeable skies. First met Haley with her ukulele that night. I'd seen her around, she'd seen me, and she found me all right. She told me to worry, I didn't put up much of a fight. And to all of the friends that we know, we were nowhere in sight. Lately I tell you it's hard to think of leaving, 'cause I'd miss you, I'd miss you. A peacock feather surviving the weather that whips you. Counting the hours until once again I can kiss you. Feelings no longer denied. Love under changeable skies. Set myself up as a traveling man. No ties to the people, no ties. So, von unserem diesjährigen Roadtrip an Deutschlands Langstreckenflüssen oder Elbe, Weser und dem Nebenfluss der Weser, nämlich der Fulda, haben wir heute Morgen hier einen Blitzstart hingelegt. Etwas überraschend. Eigentlich wollten wir noch 2-3 Tage weiter paddeln. Aber Nummer 1, die Weser sieht aus wie eine Kloake. Eine braune, merkwürdige Schaumsuppe fließt die Weser abwärts. Und zweitens beunruhigt mich seit gestern Abend ganz massiv ein immer wieder auftretendes Geräusch am rechten Hinterrad. Ein Schleifgeräusch, ein Klackgeräusch, ein Scheißgeräusch. Und ich vermute, es ist ein Tretlager, was defekt ist. Und jetzt wird es Zeit, dass wir zurückkommen. Zurück in den hohen Westerwald. Dort wird auch Hochsommer sein. Dort werden wir schwimmen gehen. Noch ein paar Tage Kattsegeln. Und dann wollen wir weiterziehen. Wir haben noch 10 Wochen Zeit, bis Samira wieder an die Uni geht. Und in diesen 10 Wochen werden wir noch was auf die Beine stellen, egal wo. Spanien scheint vorläufig, scheint für uns gestorben zu sein. Frankreich ist noch eine Option, wo wir unbedingt noch gerne hin würden, wenn es Corona erlaubt. Dort ist wegen Bergungsarbeiten nur ein Fahrstreifen frei.
Und die A43 nochmal Wuppertal Richtung Münster ist zwischen Kreuz Recklinghausen und Recklinghausen-Herten wegen Bauarbeiten bis voraussichtlich Montagmorgen gesperrt. Das haben wir eigentlich nicht. Wir haben unterschiedliche Länderregularien, die darauf auszielen, dass auch wichtig ist, zu intervenieren. Ja, wem die Gegend hier bekannt vorkommt und der Meinung ist, das könnte der allmählich absterbende Hohe Westerwald sein, der sieht das genau richtig. In einer Blitzaktion sind wir zurück im Hohen Westerwald, freuen uns darüber, drehen jetzt unsere Hunderunde und gehen in sauberem Wasser schwimmen. Das tut uns nach Schmutzwasser in Elbe und Weser jetzt allmählich auch mal richtig gut. Ja? After 3 months on the Reaper Bend, knew every girl by name, every crook and hustler, every bent true love the game, every bar and bad house, the price of everything. But the highest yeah. price late at night, still the price of sin. Yeah. Price of sin, gotta be a price on sin. Yeah. In this world we live, there's a price on everything. Price on a ticket, every place you go in. But the highest price late at night, still the price of sin. Made a little money. Yeah. Sing in my blues, take this time down and out. Monday morning shoes, had my dreams and my memories to keep me warm at night. Had my little Fräulein, she made it all seem right. Price is soon, there's gotta be a price on soon. In this world we live, there's a price on everything. Price on a ticket, every place you go in. But the highest price late at night, still the price of sin. Spend a night in jail with some mislaid refugees. They couldn't believe you could do time for singing in the street. The judge said, "We are begging." I said, "I'm pleading for release." "Which song were you singing?" I said, "Close to Walk with Thee." That's the price of sin. Gotta be a price on sin. In this world we live, there's a price on everything. Price on the ticket, every place you go in. But the highest price late at night, still the price of sin. So, das war mal wieder nach langer Zeit, nach über 4 Wochen, ein Morgenbad in unserem Haussee in der Kombachtalsperre mit sauberem Wasser und mit einem herrlichen Sommerfeeling, mit einer schönen Radtour. Und ja, es ist einfach schön, wenn wir einige Zeit unterwegs waren, dann freuen wir uns auch wieder ins heimische Paradies zurückzukehren. Und das ist eigentlich auch so, das Vagabundieren ist so eine Sache, die muss ich nicht unendlich und pausenlos zelebrieren, sondern ich habe auch wieder immer wieder nach gewisser Zeit Bock zurückzukehren in meine ureigene Heimat. But the highest price late at night is still the price of sin. Highest price late at night is the price of sin.
kann wieder hüpfen. Yeah! Hunters of the night, wait until daylight is almost gone before they rise. They're wearing their land, they must kill to survive. Oh, stop it. The prey of the day must be long upon its way. Before the dusk turns to dawn, they must not look back, leave a scent upon their track. There must be no trace or no mark. In this old game of life, where some must live, so some must die, without ever knowing why, it's a roll of dice. This game of life. Yep. Super. Yes. Give it to the back. Be you hunter, be you prey, it's okay. It's just the way that these things are. We're only walking through what we're born into. Must be some plan of the stars. In this old game of life, where some must live, so some must die, without ever knowing why, it's a roll of dice, this game of life. Be you hunter, be you prey, it's okay. It's just the way that these things are. We're only walking through what we're born into. Must be some plan of the stars. In this old game of life, where some must live, so some must die, without ever knowing why, it's a roll of dice. This game of life. It's a roll of dice.